Jawohl, grüßt euch zum Rückspiel von Leverkusen und Kopenhagen. Ja, pass mol auf, die Strategie schaut so aus. Sollte normal passen, gell? Ja gut. Mein Kader is nicht aktuell, gell? Und die Dänen spielen heit in Blau. Seht das? Ja gut, dann würd ich sagen, starten mer. Jawohl, Bayer Leverkusen gegen den FC Kopenhagen im Rückspiel der Qualifikation zur Champions League. Und die Leverkusener haben das Hinspiel gewonnen, gell? Das heißt, die stehen mit einem Fuß schon in der Gruppenphase. Wollscheid. Toprak. Fehlpass, Jørgensen. Abgeräumt. Cornelius. Vorsicht. Er lauert. Und Bolanos. Oida. Das war der Pfosten. Und den Leverkusenern gelangt im Grunde ein Unentschieden, gell? Bellarabi. Wer hat denn jetzt? Jørgensen. Doch am Bender. Und Toprak. Kruse, vorn steht Kießling, gell? Erwischt nicht. Bolanos. Wir haben noch Bolanos und Song. Oida. Voller Körpereinsatz. Kießling. Kruse. Schau, dieser Kruse. Und Kießling. Der macht es nicht. Nachschuss. Oida. Dieser Wieland. Der hat das drauf, hä? Das war zumindest schon mal die erste Torchance. Und Bengtsson. Ui. Keine Ecke. Hat er vergessen. Und Wollscheid kommt. Unser Innenverteidiger. Castro. Was treibt denn er? Wieder Bolanos. Jawohl, Lars Bender. Einfach mal umgehaut. Wobei ich find, das war gar kein Foulspiel. Und geklärt. Jetzt aber. Kruse. Und Kießling startet. Er hat, jawohl. Kießling. Und es ist die Führung. Kießling macht das 1:0. Das war mal wieder ein perfekter Konter. Gleich nochmal. Das war Kruse, gell? Mit dem weiten Bein. Zwar ist Kießling nicht der schnellste Stürmer, aber er setzt seinen großen Körper ein. Und Tore schießen kann er, gell? Das wissen wir ja. Auf jeden Fall heißt jetzt 1:0 für die Leverkusener. Und sind damit klar im Vorteil. Kießling. Und Kruse. Das sollte normal Ecke geben, oder? Gibt keine, schön. Kießling. Kruse. Und Bellarabi. Der frühere Braunschweiger. Der hat noch. Keine Sau erwischt en. Zumindest krieg ich Einwurf. Boenisch. Ja, bumm, geht's mal her da. Wollscheid. Lars Bender. Und Kießling. Oida. Bellarabi. Geblockt worden. Nächster Einwurf. Castro. Und, oida. Wieland hat en. Und Kießling hat gelauert auf den Abpraller. Dr. Cornelius. Das war er. Auf die Schnauze gefallen. Donati. Schau, dieser. Und Castro. Lars Bender. Bissel Zeit lassen. Wieder Castro. Freie Schussbahn schön. Oida. Das ist der Abstauber. Der Song macht es. Gleich nochmal. Das war der Ball auf Castro. Und dann hat der freie Bahn schön. Keine Sau geht hin. Und dann zieht er einfach mal ab. Und es war für den Torwart zu viel des Guten. Den kann er leider bloß abprallen lassen. Und somit steht es jetzt 2:0 für die Leverkusener. Die Führung ist eindeutig, gell? Song, oida. Der wollt da im vollen Lauf durch die Abwehr. Bolanos. Und Bender stibitzt den Ball. Donati. Bellarabi. Zurück auf Bender. Boenisch. Ja gut, das war nix. Und es ist gleich Halbzeit. Und die Leverkusener führen verdient. Weg das. Kurze Verschnaufpause. Und wir haben acht Schüsse abgefeuert. Und davon haben zwei gesessen. Das passt schon. Und das passt ebenfalls, gell? Machen wir weiter. Anstoß für die Dänen. Und die müssen Gas geben, gell? Mindestens, weiß nicht, drei oder vier Tore schießen. Bengtsson. Jürgensen. Cornelius, oh. Hätt er fast freie Bahn gehabt. Schau dir das an. Was für ein Tor. Und das war jetzt Vetokele. Spricht man den Typen so aus? Weiß keine Sau, gell? Auf jeden Fall ist er drin. Und das Ding war ein ordentliches Pfund schön. Da war er schon. Das war Cornelius und den hab ich blocken können. Aber auch der Schuss dann. Etwas. Mitten in den Winkel. Jetzt steht's grad noch 2:1. Aber sie müssen noch einige schießen. Das eine Tor gelangt nicht. Kruse. Und Song. Boenisch kommt. Kießling und Kruse. Abstauber. Abstauber die zweite. Kruse macht das 3:1. Gleich nochmal. Das war Song und er spielt auße auf Boenisch. Kriegt das. Ein bissel Glück war dabei. Aber das gehört dazu. Ja gut, 3:1. Ja, passt schon. Die Dänen haben keine Chance. Cornelius, abgeräumt. Und wieder Song, gell? Castro. Vorn startet Kießling. Nicht ganz. Schau dir das an. War ein Foulspiel. Vetokele. Cornelius. Und es gibt hier die gelbe Karten für Wollscheid. Der Schiedsrichter greift durch. Bolanos. Alter. Jetzt hätt ich gemeint, der fällt hinten runter. Mellberg. Oh. Das war das Foul, gell? Stadsgaard. Und wieder Kießling. Kruse. Verstolpert. Bengtsson. Stadsgaard. Jakobsen. Was haben die Dänen noch auf Lager, ha? Kommt da noch was? Was möchte er jetzt? Das war scheinbar ein Abseits. Wollscheid. Und Song. Und der ist schnell, gell? Kießling. Bellarabi. Jetzt hätt ich gemeint, schon wieder ein Abstauber. Kruse. Kießling hat noch. Ein Kämpfer. Scheiße. Cornelius. Immer noch Cornelius. Alter, das klang zwei. Her damit. Ja gut, das war wieder Vetokele. Aber Leno war besser. Hey, warte mal. Jetzt tu ich Wollscheid runter. Der hat nämlich schon die gelbe Karten. Und dafür kommt jetzt den da, ha? Den kann ich nicht aussprechen. Geh weg damit. Spahic. Der Name rutscht leicht über die Lippen, gell? Da war ein Zungenbrecher. Das ist doch schlimm, check das. Er stolpert, dieser Trottel. Jørgensen. Mellberg. Stadsgaard. Ja, was pfeift das, ha? Bolanos. Und Song. Jawohl. Voller Einsatz. Bellarabi. Donati. Den gibt's auch noch. Mellberg. Und wieder Bengtsson. War allerdings zu langsam. Und die Dänen wechseln. Es kommt Braathen. Wer auch immer das ist. Und ich werde jetzt auch wechseln. Pass auf. Hier tu ich diesen Son außer. Und bring dafür, Moment, an Rolfes. Check das. Ich muss ja keine Tore mehr schießen. 3:1 gelangt. Cornelius. Oh. Kießling. Castro, widder Kießling. Un da is Kruse. War zu schnell unterwegs. Kommt der widder. Liegt schun widder. Liegt der Nächste. Oida. Is a Fahic, ja? Ein brutaler Hund. Bellarabi auf Donati. Nächster Wechsel. Un es kommt jetzt der Adi. Oida. Ein komischer Name. Da is er, der Adi. Oida. Kann ma leicht a bissel verwechseln, gell? Leno. Castro stürmt. In der Mitte. Kießling. Scheiße. Er hat noch. Kruse. Und geblockt worden. Hey. Da kommt Bellarabi aa noch, gell? Und hätt noch fast die 4:1 erzielt. Ja, pass auf. Ungefähr da rein. Ja gut, das war nix. Bellarabi. Donati kann flanken und das war Kießling, seht das, der is drin. Der darf das wahr sei. Jetzt hätt ich gemeint, der stolpert drüber. Auf jeden Fall is das ein Doppelpack. Aber man muss sagen, es war ein geiles Tor, gell? Das war der Pass auf Donati. Und er kann flanken. Und ich hätt echt gemeint, den erwischt der Gegner. Aber so kann man sich täuschen. Auf jeden Fall steht 4:1. Und somit sind die Leverkusener in der Champions League, in der Gruppenphase. Brattain. Okay, das ist der Schlusspfiff. Und Leverkusen gewinnt mit 4:1.